Hauen Sie ab, sonst muss ich Sie auch noch wie einen Hund behandeln. Behandeln Sie mich wie ein Geliebter. Lassen Sie mich allein, bitte. Es ist am besten für uns beide. Ach nein, Möbius, sagen Sie das nicht. Ich will mit Ihnen schlafen. Ich will Kinder von Ihnen haben. Ja, ich muss Sie Lieder fortschicken. Liebst du mich denn gar nicht? Ich liebe dich, Monika. Mein Gott, ich liebe dich. Das ist ja das Wenigste. Warum verratest du nicht mich denn? Und Salomo auch? Ich habe Salomo nicht verraten. Wenn du nicht über Salomos Erfindungen sprichst, dann verratest du ihn. Das musst du doch einsehen. Nein! Übrigens, ich habe mit Fräulein Dr. von Sand gesprochen. Du bist jetzt frei. Wir können heiraten. Mist! Ist das nicht wunderbar? Gewiss! Warum freust du dich nicht? Es kommt alles so unerwartet. Ja, ich muss jetzt den Koffer packen. Warum ist es einmal so dunkel geworden? Ich weiß nicht. Und warum trägst du den Vorhang? Aus keinem bestimmten Grund. Nur so. Und warum spielt Einstein diese Geschwindigkeit? Dun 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 dun. Ach, ich habe einen Schiss vor dir. Was ist passiert? Gar nichts. Okay, schön. Ich habe Schwester Monika entdrosselt. Das ist nett. Eine Havanna? Nein, danke. Schnaps? Vielleicht später. Danke. Fotografieren Sie. Jawohl. Name? Monika Stedler. Alter? 25. Möchten Sie den Mörder? Bitte, Fräulein Doktor. Ich meine den Täter sehen? Nein. Oh, Inspektor, ich bin so traurig. Ich habe Monika geliebt und mein Ruf ist jetzt kaputt. Was auch immer. Monika, meine Geliebte! Möbius, wie könnten Sie das tun? Monika war meine beste Krankenschwester. Es tut mir leid. Salma befiehlt es. Oh, natürlich. Cognac, Möbius? Oh, Herr Inspektor, ich muss Sie bitten, musst du verhaften, weil ich die Schwester Monika... Ich kann nicht. Wenn ich Salomo verhaften kann, kann ich Sie verhaften. Und ja, ich möchte Sie nicht verhaften. Ich muss dir sagen, ich bin nicht verrückt. Mein Name ist auch nicht Newton. Ich heiße Alec Jasper Kilton. Der Begründer der Entspruchslehre. Ich spiele den Verrückten, um sie auszuspionieren. Für meine Geheimdienste. Und Sie haben Schwester Dorte entdrosselt, Weil sie auf die Wahrheit kommen ist. Es tut mir leid, ja so leid. Aber Befehl ist Befehl. Selbstverständlich. Ja so. Ich halte sie schlicht für den größten Physiker aller Zeiten. Ich will ihre Papiere haben. Warten Sie doch einen Moment. Ich will auch Ihre Papiere haben, um Sie meinen Geheimdienst zu geben. Mein wirklicher Name ist Joseph Eisler. Der Entdecker des Eisler-Effekts? Der. Das ist nett. Stellen Sie nicht mit dem Gesicht gegen die Wand. Ich habe einen Revolver. Natürlich, Gilden. Nicht! Ich habe auch einen Revolver! Wir müssen die Manuskripte haben. Ich habe meine Manuskripte verbrannt. Verbrannt? Sie sind verbrannt? Wirklich, es ist jetzt verbrannt. Nein! Ach nein, ich brauche das auch. Du. Verdammt! Säufer! Jetzt müssen Sie mit mir kommen und alle Ihre Ideen niederschreiben. Nein, kommen Sie mit mir. Mein Regierung wird Ihnen viel Luxus geben. Aber meine Regierung wird Sie mit einem lebenslangen Vorrat an Oreos versorgen.
Aber wir haben Oreos und Milk. Aber es gibt ein kleines Problem. Und was ist das? Ich vertrage Milch nicht. Ah, Und ich mag Oreos nicht. ah, Nutter-Butter. Nein, sogar weniger. Warum mögen Sie Oreos nicht, Herr Rubius? Ich bin verrückt. Haben Sie das vergessen? Übrigens, ich kann meine Ideen nicht wieder schreiben. Wegen der Welt kann ich meine Ideen nicht wieder schreiben. Alle drei von uns müssen hier bleiben. Lass mich den Revolver sehen. Du zuerst. Bitte nicht schießen. Mahlzeit. Mahlzeit. Haben die Herren für die Nacht noch einen Wunsch? Nein. Nein. Wir sollen fliehen. Ich werde nicht fliehen. Wir müssen frei sein. Wir müssen hier bleiben. Ich bleibe. Ich bleibe, auch für immer. Lassen wir uns auf unsere Krankenschwestern trinken. Auf die Krankenschwestern. Wir müssen immer wie Salmo sein. Verrückt, aber weise. Gefangen, aber frei. Physiker sind wir, aber unschuldig. Gib mir das Bild. Stell es in den Korridor. Nubnutai sein, rauskommen. Es ist eine schöne Nacht. Ein glücklicher Nacht. Es ist die Nacht der Könige. Ein Fluchtversuch ist sinnlos. Ich habe Salomo gesehen. Sie sind verrückt. Und ich fotokopierte die Aufzeichnung Salomos. Salmo ist nicht wirklich. Ich hetze die drei Krankenschwestern auf euch. Ich werde